Guten Tag, ich habe hier das Mini-Tool Fire End Set von der Firma Victorinox liegen. Das besteht aus 3 Feuerstehlen und 6-mal wasserfesten Zunder. Das gucke ich mir jetzt mal genauer an. Ja, ist eine Gebrauchsanweisung dabei. Diese Feuerstähler, die sind hier in dem Korkenzieher zu befestigen. Der Zunder auch. Ja, das passt bei diesem Modell jetzt nicht ganz so gut. Muss ich mal weiter runterdrehen. Ja, jetzt passt es. Das ist hier das 91 mm Modell Handyman. Und da passt das zum Beispiel schon sehr gut in den Korkenzieher. Ich habe ein Video gesehen, da hatte einer das 111 mm Modell Forester mit Holzgriffschalen und da hat das nicht gepasst. Und bei dem 130 mm Modell hat das zwar gepasst, aber da waren die so ein bisschen lose oder locker drin. Und ich denke, das ist jetzt sehr gut geeignet für das 91 mm Modell. Wie schon gesagt, soll der Zunder wasserfest sein. Ich drösel den mal so ein bisschen auf. Hier nimmt man wohl am besten die Säge. Ich probiere mal mein Glück. Ja, das hat wunderbar geklappt. Also das hat sofort funktioniert. Ich lege den Zunder mal hier auf eine Tonscheibe. Mal gucken, wie lange der brennt. Ja, der brennt ganz hervorragend. Also der Zunder ist klasse. Das sieht man schon. Der brennt auch lange. Viele werden das jetzt als Spielerei sehen, dieses Tool. Ich finde das absolut klasse. Als Helfer in der Not.
insbesondere für Personen, die das Victorinox auch mit zu Outdoor-Aktivitäten mitnehmen. Wenn man mal das Feuerzeug vergessen hat oder hat seinen regulären Feuerstahl verloren, dann ist das eine klasse Hilfe in der Not. Und bei Feuchtigkeit, da wird der Zunder auch große Hilfe leisten. Ich habe für dieses Set, stehend aus 3 Feuerstellen, 6x Zunder, 27 € gezahlt. Das ist nicht gerade wenig. Dafür bekommt man auch schon ein mehrlagiges Victorinox Taschenmesser mittlerer Größe. Aber mich hat ja keiner gezwungen, dieses Tool zu kaufen. Ich finde es klasse. Angeblich ist ein so ein Feuerstahl dazu in der Lage, bis zu 100 Mal angerissen zu werden. Vielen Dank für das Interesse. Wem das Video gefallen hat, den bitte ich um einen Daumen nach oben und über ein Abo würde ich mich auch immer sehr freuen. Ansonsten wünsche ich allen Zuschauern noch einen sehr schönen Tag.